Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Rowenta RH9638. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Rowenta RH9638 beim Saugen komische Geräusche macht, kann das an einem defekten Bauteil im Inneren liegen. Oft sind es Verschlisseni oder blockierte Teile, die diese Geräusche verursachen. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu weiteren Schäden führen und die Lebensdauer deines Geräts erheblich verkürzen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine Pinzette und eventuell einen neuen Auslöser, wenn dieser beschädigt ist. Zuerst musst du das Gerät sicher öffnen. Stelle sicher, dass der Staubsauger vom Stromnetz getrennt ist. Entferne die Schrauben auf der Unterseite des Geräts. Mit dem flachen Schraubendreher kannst du vorsichtig die Abdeckung abhebeln. Achte darauf, dass du dabei keine Plastikteile brichst. Sobald das Gehäuse geöffnet ist, suche nach dem Auslöser, der möglicherweise klemmt oder defekt ist. Dieser befindet sich in der Nähe des Handgriffs. Um ihn zu ersetzen, musst du eventuell einige Kabel abziehen. Merke dir, wo alles angeschlossen ist, um später nichts falsch zu machen. Wenn du den Auslöser in der Hand hast, prüfe ihn auf Risse oder andere Schäden. Wenn er kaputt ist, setze den neuen Auslöser an die gleiche Stelle ein. Achte darauf, die Schrauben mit einer moderaten Kraft wieder anzuziehen, um die Teile nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem alles wieder zusammengebaut ist, führe einen kurzen Test durch, um sicherzustellen, dass der Staubsauger einwandfrei funktioniert und keine Geräusche mehr macht. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, empfehle ich, den Staubsauger regelmäßig zu reinigen und darauf zu achten, dass keine Fremdkörper in den Schlauch gelangen. Wenn du den Staubsauger nicht überlastest und ihn gut pflegst, bleibt er dir lange erhalten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.